Neben Schulfächern wie Deutsch, Mathe, Geschichte und Naturwissenschaften gibt es eine ganze Reihe besonderer Fächer, die die Kinder und Jugendlichen aufs spätere Leben vorbereiten. Zum Beispiel eine eigene Fahrradwerkstatt. Marco erzählt uns aus seinen Erlebnissen damit. Hier befinden wir uns in der Fahrradwerkstatt. Die Fahrradwerkstatt wurde gegründet als 6. Werkgruppe für die Georgschule. Da lernen Schüler mit Fahrrädern umzugehen, wie man die repariert, wie man damit umgeht, wie man die putzt und halt wie man auch mit Geld umgehen kann, wie man Plan herstellt. Die Schüler, wenn sie ein neues Fahrrad kriegen, wenn ein Kunde kommt und sagt, hier, das Fahrrad muss repariert werden, nehmen dann die Schüler ein Formular, tragen den Namen ein, da die Telefonnummer zum Telefonieren, wenn Zeile ist, gehen mit dem Lehrer zusammen durch das Fahrrad durch, was alles repariert werden muss, und dann reparieren die Schüler das und dann rufen die auch dann wieder danach den Kunden an, dass es heile ist. Und der Kunde kann, wenn die neuen Schlauch, neuen Mantel benutzt haben oder neuen Mantel drauf machen mussten oder Bremsbelege neu drauf machen mussten, zahlt das dann in dem Fall der Kunde, weil die Materialien zahlen müssen. Aber wenn das nur eine reine, wenn da nichts dran kaputt ist, sozusagen nur Bremsen neu einstellen, Luft drauf oder einen Flicken rein, muss der Kunde nichts zahlen, außer er wird halt eine kleine Spende zahlen. Da freut die Fahrradwerkstatt sich drüber. Und es gab auch mal eine Gruppe, die nach Bottrop drin fuhr zum Skifahren, da war ich drin. Es hat sehr viel Spaß gemacht, die Fahrradwerkstatt. Man lernt eine Menge und sowas sollte man sich nicht entgehen lassen.